Herr Kühn soll, statt die Brücke oder Brücken zu reparieren, jetzt haltet euch fest, 334.000 € Steuergelder, kein Witz, soll er in Blumenkübel für die Innenstadt investiert haben, die nur temporär aufgestellt wurden. Dies wird als verschwenderisch und überflüssig dargestellt. Nun muss ich sagen, ein Kapitel Fremdschämen, Glück im Unglück, aber symbolisch, was dort passiert ist, steht für unser Land. Der Kollaps, so muss man das nennen, Brückenkollaps der Karoler Brücke in Dresden, über die ich noch im August auch selbst gelaufen oder gegangen bin, als ich die Kollegen in Sachsen und auch in Dresden im Wahlkampf unterstützt habe. Dieser Teileinsturz übt oder lässt auch scharfe Kritik an Dresdens Baubürgermeister, namentlich Stefan Kühn von den Grünen, man muss das alles mal so nennen, zu. Denn es gibt Kritik an Stefan Kühn, nämlich Ignoranz gegenüber der Brückensicherheit. Kühn habe, so sagt man, wiederholt Warnungen und Nachfragen zu maroden Brücken ignoriert, obwohl dies zu seinem Aufgabenbereich gehört. Das sagt der Name dann ja auch schon, er ist Baubürgermeister. Und pikant hierbei mir sind Unterlagen zugespielt worden, die ich noch nicht auf Echtheit überprüfen konnte, das werde ich aber tun. Es gibt wohl, so ist mir das zugespielt worden, eine Beschlussfertigung vom 14.06.2024, ein Beschluss zum Antrag A 0518/23, Gegenstand Zustand der Dresdner Brücken und Beschluss dazu am 17. Juni 24. Hier wird ein Dirk Hilbert als Vorsitzender genannt, lehnt der Stadtrat diesen Antrag, nämlich die Brücken in Dresden im Dresdner Stadtgebiet entsprechend zu untersuchen. Und dieser Antrag trägt eben die Aktennummer oder Antragsnummer A 0518 aus 23 vom 21.09.23. Und der Gegenstand heißt Zustand der Brücken. Beschlussvorschlag: Der Oberbürgermeister wird beauftragt, dem Stadtrat unverzüglich spätestens bis zum 30. Juni 24 einen Bericht über den Zustand aller Brückenbauwerke auf dem Stadtgebiet der Landeshauptstadt vorzulegen. Dieser Antrag ist gestellt, man muss es dann auch mal fairerweise sagen, von der Fraktion der Freien Wähler, Freie Bürger Dresden. Und wir werden das untersuchen. Wir werden die im Ratssystem suchen und die natürlich dann einblenden oder unterlegen, auch in diesem Beitrag. Für mich auf den ersten Blick scheinen diese Dokumente echt zu sein. Und dann muss man sagen, was sich hier abgespielt hat, ist ein Skandal. Und wir müssen und können glücklich sein, dass 9 Minuten nachdem dort eine Straßenbahn nachts die Brücke überquert hat, diese Brücke erst zusammenbrach. Ich glaube, wir möchten uns alle nicht vorstellen, was im Hauptverkehr passiert wäre mit einer vollbesetzten Straßenbahn und anderen Verkehrsteilnehmern. Also, wir haben Glück im Unglück gehabt, aber es zeigt eben, dass alle vom Bund über Land und über Kommunen dieses Land, unser Land, auf Verschleiß gefahren haben, Geld für Dinge ausgegeben haben und uns und euch vorgegaukelt haben. Und ich habe immer gesagt, auch wir können den Euro nur einmal ausgeben. Gelder ausgegeben haben für Menschen und andere Dinge, für die wir kein Geld haben. Nehmen wir mal beispielsweise die Flüchtlingswelle 2015, aber auch die Euro-Rettung und unsere überbordenden Beiträge zur EU, die uns nichts bringen. Ich habe das in einem anderen Beitrag gesagt. Aber zurück zu dieser Karola-Brücke, die Symbol für Deutschland ist. Eine Brücke, die ohne Belastung einfach so ins Wasser fällt, in die Elbe. Ich habe eben hier das besprochen. Jetzt kommt auch noch etwas anderes hinzu mit dem Kollegen Stefan Kühn, den ich hier eben genannt habe, von den Grünen, dem sogenannten Baubürgermeister. Auch das ist ein Ausdruck. Ich habe eben gesagt, du kannst es nach Europa geben, für zu viel illegale Menschen, die hier sind, bezahlen und du hast dann fehlgeleitete Prioritäten. Und hier ist es sogar eklatant und deutlich, denn Herr Kühn soll, statt die Brücke oder Brücken zu reparieren, jetzt haltet euch fest, 334.000 € Steuergelder, kein Witz, soll er in Blumenkübel für die Innenstadt investiert haben, die nur temporär aufgestellt wurden. Dies wird als verschwenderisch und überflüssig dargestellt. Und man muss jetzt sagen, besonders angesichts der lebensgefährlichen Zustände der Brücke. Glück im Unglück, ich habe es ja gesagt, es ist Gott sei Dank nach jetzigem Kenntnisstand niemand zu Schaden gekommen. Der Zustand der Brücke, und das ist auch bekannt, ist uns zugespielt worden, wurde bereits 2021,
als nicht ausreichend bewertet. Dennoch war eine Renovierung erst für 2025 geplant. Übrigens im Zuge dessen ist jetzt auch bei Hamburg eine der wichtigsten Autobahnbrücken Deutschlands überhaupt und die Nadelbrücke schlechthin auf der A1 über die Norderelbe von 3 auf 2 Spuren verengt worden und geschlossen worden für Schwertransporte über 40 Tonnen. Auch das wirkt und zeigt, glaube ich, was in Deutschland passiert ist und Sache ist, was man hier hat. Nicht nur die Bahn, nicht nur unser Sozialsystem, nicht nur die Schulen, nicht nur die Straßen, die Autobahnen sind auf Verschleiß gefahren worden. Auch lebenswichtige Infrastruktur, jetzt mittlerweile menschengefährdet. Darunter eben auch, und dieser, kommen wir zurück nach Dresden, dieser Brückenzug C, wiesen schon damals massive Schäden nach dem Bericht wie korrodierende Bewährung auf. Das muss man sich mal überlegen. Und trotzdem lässt man dort weiter Straßenbahn drüber fahren. Das ist für mich auch eine Untersuchung wert, ob man hier überhaupt nicht Menschenleben gefährdet hat und sehr fahrlässig an der Stelle gehandelt. Der Teileinsturz, und das ist nun auch noch erheblich, obwohl kein Mensch zu Schaden gekommen ist, führt übrigens auch zu erheblichen finanziellen Schäden. Nicht nur, dass die Fernwärmeleitung beschädigt ist, unterbrochen wurde. Es besteht weiterhin nämlich Gefahr, dass weitere Teile der Brücke einstürzen. Es ist selbstverständlich mit Staus und damit mit massiven Verlusten für die Wirtschaft zu rechnen. Zeit ist Geld. Aber was ich traurig finde, ich habe wirklich vor ein paar Jahren gedacht, als in Genua diese Brücke, und das waren ja Bilder auch, die um die Welt gingen, und da sind Menschen ums Leben gekommen. Diese Brücke in Genua einstürzte, dachte ich, das passiert in Deutschland nicht. Ich habe bei vielen Dingen früher gedacht, das passiert in Deutschland nicht. Und mit diesen Regierenden und dieser Verantwortungslosigkeit, hier hat es mal einen Namen, ein Grüner, aber die CDU, ein Herr Kretschmer, eine CDU, die im Land dort lange regiert, im Bund regiert, eine SPD, gehören da genauso mit auf die Anklagebank. Diese Personen, diese Parteien sind mittlerweile lebensgefährlich für unser Land, wie hier gesehen. Aktuelle Maßnahmen sind, die Feuerwehr arbeitet an kontrollierten Abriss, das muss man sich auch mal überlegen, denn die eingestürzten Brückenteile blockieren auch gerade die Elbe und damit den Schifffahrtsverkehr. Und ich möchte gar nicht drüber nachdenken, wenn dieses Bauwerk so im Fluss liegt und wir wieder mal ein Elbe-Hochwasser bekommen. Die Polizei stuft den Einsturz als Unglück ein und hat bisher keine Hinweise auf eine Straftat. Das sollte man sich vielleicht noch mal überdenken. Hier sind zumindest fahrlässig Leben und Menschen und Gesundheit gefährdet worden. Und das muss untersucht werden, inwieweit der Herr Kühn von den Grünen hier eine Mitverantwortung trägt. Ein Unterbau wird errichtet, um die Brücke zu stabilisieren, unter der Brücke geparkte Fahrzeuge zu entfernen. Tja, und der Oberbürgermeister, berechtigt als oberster Dienstherr dort, gerät auch in die Kritik, da einen Antrag, der einen Bericht über den Zustand aller Brücken in Dresden forderte, abgelehnt hatte. Und ich glaube, ist jetzt eine Farce und Eulen nach Athen zu tragen, dass hier die Prioritäten wie überall im Land falsch gesetzt werden. Die Menschen, die hier arbeiten, um die kümmert sich diese Regierung, egal Kommune, Land, Stadt, Bund, schon lange nicht mehr. Man macht sein Ding an den Menschen vorbei. Und deshalb wünsche ich mir, liebe Freunde, dass Sie am Ende des Tages wach werden und das wählen, was nachhaltig dieses Land zum Positiven verändert, nämlich die AfD. Tja, wir bleiben dran und ich bedanke mich fürs Zuhören und Zuschauen. Bis bald, euer Kai.